Hallo und willkommen auf Lecker im Landhaus. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Bei mir gibt es heute einen super einfachen Sahnebecherkuchen mit Mandeln. Die genaue Zutatenliste ist in der Infobox unterm Video zu finden. Falls ihr diesen mega fluffigen Kuchen nachbacken möchtet, los geht's. Der Sahnebecher ist heute die Nummer 1 und das Maß aller Dinge. Wir nehmen ihn zum Abmessen aller Zutaten. Ein Becher Zucker, ein Päckchen Vanillinzucker oder am besten Vanillezucker. Eine Prise Salz und vier Eier Größe M schaumig schlagen. Dann einen Becher Sahne hineingießen, zwei Becher Mehl, das ganz normale Mehl T405 und ein Päckchen Backpulver mischen und sieben. Die Zutaten zügig zu einem Teig verarbeiten, nicht zu lange rühren. Er sollte eine schöne cremige Konsistenz haben und dann auf ein mit Backpapier ausgelegtes Standardbackblech gießen. Und in den vorgeheizten Ofen geben. Den Kuchen dann bei 200 Grad Ober- und Unterhitze oder 180 Grad Umluft 10 bis 12 Minuten backen. In der Zwischenzeit 5 Esslöffel Milch und 140 Gramm Butter. In einem Topf erwärmen, bis die Butter geschmolzen ist, dann einen Becher Zucker und 200 Gramm gehobelte Mandeln hinzufügen, alles gut miteinander vermischen und so lange rühren, bis der Zucker als solcher nicht mehr zu erkennen ist. Den Topf von der Kochstelle nehmen, den Kuchen aus dem Ofen holen, den Backofen nicht ausschalten, dann die Mandelmasse gleichmäßig auf dem Kuchen verteilen und dann kommt er für weitere 10 Minuten in den Backofen. Den fertigen Kuchen lasse ich dann vollständig erkalten und schneide ihn dann in Stücke. Er ist ungefähr zweieinhalb bis drei Zentimeter hoch, total fluffig und ganz, ganz lecker. Er ist super einfach und auf jeden Fall nachbackenswert. Falls euch mein Video gefallen hat, gebt mir bitte einen Daumen hoch. Danke fürs Einschalten und bis zum nächsten Mal. Tschüss ihr Lieben!